Ich bin die Prinsessin. Ich bin der König. Ich bin die böse Prinz. Ich bin der arme Bauer. Es war einmal eine Prinzessin, ein König, ein arme Bauer und ein böse Prinz. Die Prinzessin, Charly jetzt, verheiratet, aber sie will nicht verheiratet, der böse Prinz. Der König schwingt die Prinzessin. Du Charly verheiratet, der reiche Prinz. Aber Vater, ich will nicht mit ihm heiratet, der reiche Prinz. Ich liebe der arme Bauer. Zu der heiratet. Nimmst du diese Prinzessin? Ja. Nimmst du diese reiche Prinz? Ähm, nein. Komm zurück, oder ich will tole dich. Der arme Bauer, komm vorbei. Helft mich, der reiche Prinz verfolgt mich. Springt auf. Die Prinzessin springt auf, das Pferd, sie reiten weg. Ich glaube, dass er weg ist. Dankeschön. Du bist sehr schön. Danke, ihr auch. Danke. Ich will dich weiter. Das müssen wir. Sie aufreisen, sie heiraten, und wenn sie nicht gestorben sind, dann leben sie noch.